Sind in einem Film. Oh mein Gott. Filmst du mich? Ich bin im Fernsehen jetzt. Wir müssen das Nimm mich filmen. mal auf, ey. Eines Tages werde ich den besten Taco-Laden in dieser Stadt machen, mit den besten Tacos auf Ja, dieser wieso Welt. zieht Komm mal weg, komm mal weg, komm mal weg, komm mal weg. Oh mein Gott. Jungs, was sind da Leute dort? Oh, ich liebe eure Schauspielkünste, Mann. Ich lieb's. Mein Final round. Fight! Gott. Ich komm Hey, erzähl Gewalt. Ey, das gibt's echt. Oh mein Gott, was für Schauspieler. Ey, das sieht ja wirklich wie Wir echt den aus. Film, Mann. Wir drüllen den Film. Hallo. Halt, hör mal auf, Irgendwelche Blitze, Mann. Schmerzen? Das Hast du versaut gesehen, das Licht bei denen, dass Mann. die Polizei mich schlägt? Hör mal auf. Ja. Ja, tu einfach filmen. Ja, Alter, Mann, die drüllt Ohren gut, Mann. Die spielt da echt gut, Mann. Was du überreden? Du bist ein riesen Arschloch, du. Und was du überreden? Geht's dir gut? Geh Was mal ist weg. Chupa Chup? Na komm! Oh mein Gott, Was ist ein Mann. Lolli? Oh mein Gott, Mann, look. Ey, kannst du fahren? Warte, ich gebe dir einen Oh Lolli. mein Wo tust du Bobo? Wo hast du Bobo? Erzähl mal. Die nächsten zwei Schauspieler. Da! Da siehst du doch nichts. Du mach ein bisschen Blasen. Silas. Du mach ein bisschen Blasen, vielleicht wird's besser. Das gibt's ja nicht, hey. Wieso? Ihre Kollegen. Ah, ich geh jetzt Anzeige erstatten. Bitte! Er heisst Mit dem gar nicht Rocky. kaufen, mit dem. Der Silas hat's gesehen, du bist Ich mach Was ist gerne das jetzt? Anzeige erstatten gegen Gewalt. Es geht langsam. Hast du mir vielleicht noch Schmerzmittel? Oder ich habe eine andere Lösung. Soll ich schnell heute heimgehen? Daheim habe ich so eine schöne AKS, weißt du, dann kann ich schnell wieder kommen. Und dann kann ich alle zusammen hier runtermelden. Was findest du? Rocco, Geht's das dir dann nicht. besser? Nein, aber Geht's dir Nein. dann besser gehen, wenn ich das würde machen? Nein, lieber nicht. Also ich kann sie schon rein, weißt du, ich habe sie schon, ja, zum Beispiel Granaten und so Sachen, weißt du. Wir kommen zu Wenn du dich dann besser fühlst, würde ich das für dich machen. Schau mal. Das tut auch Lindern. Meinst du, es hilft? Also sie sind der Arzt, ich kann das schon nicht. Irgendwie. Ja, einfach nicht zu viel bitte, sonst sind sie dann nachher ein bisschen zu ausgekommen. Okay. Ich hab nicht so Hast du gut. dir Drogen gegeben jetzt? Nein, das ist Alkohol. Aber hast du das gesehen, Silas? Ja, ich hab's gesehen. Ich habe doch nichts gemacht. Darf ich ihn schlagen? Ah, Ich jetzt kann so nicht einmal gerade stehen. Gell, und dann willst du mich noch schlagen. Du bist, glaub ich, echt. Oh. Stopp, auseinander, Ja, auseinander. 1,5 Meter Abstand, nein, bitte. Vielleicht hat er sogar noch Corona. Kannst du den Postage auch gerade aus meinem Arm rausnehmen? Oh, hast du Natürlich. aua aua Ey, gemacht? hast du ihren Postage in den Arm hineingemacht? Nein, jemand anders hat mir den Postage in den Arm hineingedrückt. Ja, das habe ich auch schon gemacht, das ist nicht so schlimm. Achtung. Schon mal gut mit, desinfizieren mit Alkohol. Alter, Mann. Eins. Und. Ja, Mann. So, warte. Ich Jetzt tu grenzt sie schnell noch mehr, super, oder? Warte, ich tu schnell desinfizieren. Es ist so die ganze Zeit am Brennen, jetzt ist es schlimmer gemacht. Mann. Ja, jetzt hören wir. Ah, es brennt! Ja, das muss so. Es muss ein bisschen brennen. So. Ganz cringe. Jetzt nicht mehr mit. Ganz gewiss die Zähne in Zürich, auch. Toni. Du weißt, es läuft, Alter. Könnt ihr das, Steinbeck, dann geht's nachher besser. Wieso Okay, ist denn ein Tacker in deinem Arm? Weil einer gemeint hat, er kann meinen Arm zutackern, obwohl mein Arm eigentlich gut war. Ich glaube, das ist wieder ein Fall für Detektiv Paco. Da müssen wir wieder den ganzen Fuß aufschneiden, Nein, glaub das muss nicht mehr Nein, helfen. nein! Es Und dann, langt schon, dass mir die Kniescheibe Knie offen ist und alles wehtut. Hey, gute Nacht zusammen. Fick dich, Rocky. Oder ist das der Lars neben mir? Eigentlich nicht, nein. Eigentlich ist der Wuffi. Der Wuffi? Ist der Wuffi zurück? Hat der Wuffi irgendein Schmerzmittel? Eigentlich schon, Aber aber mein ich hab gehört, Ey, wie kann das sein, dass ich mit der voll schmerzhaften Frau Boden zuschaue? Warum schaust du denn da Komm, wir legen zu, auch ein wenn bisschen du mit nicht dir ab. Freund und Helfer Du bist bist? nicht der Einzige. Dann müsstest du ja da Freund und Helfer Platz Es machen, tut dass auch wir alles die Arbeit weh. könnten machen. Ja, mach eure Arbeit, ich bin Gaffer. Was Mit will man da- genau? mit da alles weh. Den ganzen Tag Geld am Zählen, wenn meine Finger die Hören wären. Oh mein Gott, was ist los jetzt? So, Oh nein. Oh. ich habe nicht Weil mir stark. Jungs, ich hab Mein Kopf. Ah, Ja, es ist. Ich glaube, es geht's wirklich nicht gut. Wieso steht das Silas auf meinem Rücken? Madame, möchten Sie einen Döner? Der Döner macht schön. Willst du mir zeigen, dass du einen Döner kochst, oder was? Oh, hat er Schauen meine Sie. Mutter gehört? Madame, bitte. Madame, nehmen Sie doch den Döner.